Zuerst du im Sklavertreiber einen Gruess. Genossenschaft. Wir sind Tom. Wenn du bei der Uni die Stegen abfährst, dann kannst du es auch nicht. Rock'n'Roll. Pogo 4. Fahren. Pogo 5. Pogo 7. Geil, ich hab's nur noch! Hey! Wir probieren hier zu arbeiten! Also, die letzte Etappe. Ich hab's nicht. Ich hab's schon mal. Keiner macht's hier niemand. Das ist so geil. Ist alles noch wie früher. Schau das Arschloch! Tut doch so blöd! Ich muss leider meine Aufträge bei uns turnieren. Arschloch bleibt der Arschloch. Ja. Kannst du alleine stehen? Kennen die euch? Der Stefan. Seine Ex aber schon da. Nina. Die Kollegen. Und die Chefin der Konkurrenz. Uiuiuiui. Es geht nicht. Sorry, Tom. Geht's eigentlich noch? Du blöder Sierling! Ich bin raus aus deinem Leben! Gott verdammt! Das ist ein Böse. Ich bin ein Guter. Von wer? Ich hab's noch nicht. Du checkst nichts von Solidarität. Komm, meine Jebs nicht aussuchen. Wir haben eine Krise. Tschüss. Kapitalistenzoll! Tom. Es muss etwas gehen. Es ist Krieg. Dead fucking last. Sie sind so krank. Sie sind schmierlich. Nur im Kino.